Komm wir gucken uns mal unter diese Leute hier, gucken wir uns mal an wer hier alles ist. Wer ist das? Meine Welt ist grau und trist wie bei den Burton Films, der Grund warum ich Bobberts drehe, die Gif grünen wie die Turtles sind. Ich hab gebetet, lieber Gott ne Mamas Tumor, vielleicht hätte ich es lassen sollen, der kurz darauf kam Tumor. Sag mir, warum wurde ich nicht von dieser Last verschont, anscheinend bin ich gemacht um mit Druck umzugehen wie Aqua drohend. Fuck it homes, mit der Zeit wird man hier abgestumpft, weil Drogenfeelings benebeln als wären sie Acetone. Ich weiß doch, du meintest, du wärst mein wahrer Bruder, doch als ich deine Freundschaft brauchte, merkte ich sie wahrer Bruder. Ich wärst nen Weg allein gegangen, zu Mama sag, ja du hast dich angeboten, ich hätt nicht mal nachgefragt, spuck auf dich. Boah, Bruder, okay, der Junge ist stark, ja. Boah, der hat mich richtig grad in seinen Filmen genommen, Bruder, was ist das? Stabil. Ja man, die anderen müssen zahlen, Bruder, das ist der Standard. Zu Mama sag, ja du hast dich angeboten, ich hätt nicht mal nachgefragt, spuck auf dich. Zu viel verziehen von diesen Peinlichkeiten, nichts ist mehr wie früher, doch der Whisky schmeckt nach alten Zeiten. Boah, nichts ist mehr wie früher. Was hat er gesagt, Bruder? Boah, der Junge, der ist lyrisch, der ist lyrisch, Mann. Der geht deep. Nichts ist mehr wie früher, doch der Whisky schmeckt nach alten Zeiten. Wünsch dir nur das Beste, weil ich keine Fitner brauch. Ja, ich bin heut ganz alleine, so sieht ein Gewinner aus. Nächte lang am Schreiben, Therapie zur schlechten Zeit. Kamele-Rap, hast den Geschehenes an wie Nambylite. Hast da keinen Einfluss drauf, alles steht geschrieben, manche Dinge kann man nie erklären. Frag die Pyramiden. Boah, Bruder, ey. Ey, der Junge muss weiterkommen. Für den werde ich sogar bei Icon, ich werde den sagen, die müssen den eine Runde weiterlassen, Bruder. Von dem wollen wir mehr hören, oder? Von dem wollen wir doch mehr hören, Alter. Ganz ehrlich, Mann. Schöne Lyrics, schöne Dings, Bruder. Gute Atmosphäre. Ist cool, ja? Ist immer noch von gestern ab, die Fresse taub. Der Beat bleibt seit sechs Stunden auf Repeat und macht mir Gänsehaut. Sie sagen, ich bin dafür geboren, ich sag, ich sterb dafür. Und bin ich fertig hier mit der Verwüstung, könnt ihr gern sanieren. Ich reiß die Hütte ab wie ein Apreschison und bleib dabei völlig entspannt, als wär ich grad beim Qigong. Guck, mein Talent ist selten, Resus-Faktor negativ. Jump'n'Run kann nicht vom rechten Weber kommen wie ein Sega-Spiel. Ich lass mich nicht verbiegen, Junge, das ist deutscher Stahl. Du bist im Radio aktiv, dein Rap ist voll verstrahlt. Lässt nicht verworben und Singles wöchentlich zum Sieger krönen. Bis deine Autotune-Mucke bald die KI ablöst. Hast dich entschieden, diesen Weg zu gehen. Gamer-Bruder, du bist broke von meiner ersten Ausschüttung der Gamer-Bruder. Zehn Jahre für geackert, das sind Mindestlöhne. Sein Kindheits-Tagen vom Rap befallen. Ringe, Röte. Ich weiß nicht, ob du ein kleines bisschen Zeit besitzt. Doch wenn du willst, begleite mich auf der Reise für ein kleines Stück. Man fühlt sich auch verbunden, auch mit anderen Sehnen. Hör einfach zu, vielleicht triffst du in meiner Welt auch parallel. Alles steht geschrieben, ist kein Phrasentum. Vom ersten Schrei zum Kreißsaal bis zum letzten Atemzug. Du hast nur eine Chance zum Warten, warum wartest du? Dein Grundlage macht es nicht Zeit zum Sack zu ruhen. Der Letzte muss es sein. Yeah. Skeptcher. Der Junge aus der 829. Der Letzte muss es sein. Oh, Bruder, hast du dir wieder gezeigt, wo du herkommst, ja? Aber sympathisch, Mann. Ey, ich sag ehrlich, ich hab den gerade gerne zugehört. Ich fand's sehr unterhaltsam. Hat mir gut gefallen, Mann. Ja, der soll mehr bringen. Ich hoffe, der kommt weiter, ja, bei Icon. Auf jeden Fall, dem gönne ich das. Wen hören wir uns noch an? Die kennt jeder in dem Band, ja. Dann ist immer, weil du egal, wo ich auch bin. Meine Stimme, die kennt jeder in dem Band, ja. Dann ist immer, weil du egal, wo ich auch bin. Meine Stimme, die kennt jeder in dem Band, ja.